Livestream, wenn's laufen wird. Hoffentlich läuft's. Melli kommt auch gleich. Sie fährt jetzt gerade eben von mir, also dem her müsste sie eigentlich bald daheim sein. So. Ich habe es echt wieder falsch gesagt. Ach du Kacke. Also ich kann schon behindert sein, Jungs, wirklich. Das ist schon unglaublich. Ich habe echt spontan wieder falsch geschrieben. Spontaner Livestream mit Freundin. Sie müsste jetzt nachher auch gerade kommen. Ah ja, schau das an. Hauptsache, du schreibst nicht, dass du da bist. Die heim angekommen bist. Ja, ich bin gerade heimgekommen, gerade PS gestartet. Ich habe gerade gesagt, sie fährt jetzt gerade heim. Jetzt hast du das Gefühl, dass du 30 Sekunden brauchst zum Heimfahren. Einmal am Freitag sollte es möglich sein. Was hast du sagen? Was am Freitag sollte es möglich sein? Hä? Habe ich gesagt, am Freitag sollte es möglich sein? Was denn? Nichts, ich habe nichts gesagt. Aha. Ich im Fall bei dem Haus, wo du einmal parkierst, sind im Fall, glaube ich, jetzt Leute eingezogen. Echt jetzt? Mhm. Scheiße. Oh, okay. Es ist kalt. Du bist immer kalt, kann es sein? Nein. Doch. Das ist immer so, du bist immer kalt. Jetzt, wer läutet dir jetzt dran? Was? Hat er nicht das Telefon geläutet bei dir? Nein. Also als Erstes, was ich jetzt mache, ist mal erstmal Ding weniger machen da. Das habe ich bei dir gemacht, da Audio und einfach Geräusch und Musik mal ganz leise machen. So, dann sind hier eben viele Leute und tun gerade schon Geld einzahlen. Und Schatz, bist du schon online? Es ist noch am Laden. Gut, dann machen wir jetzt noch die Missionen von der Melanie. Ein bisschen. Sole mole mio. Siehst du was, im Schatz? Was gut. So. Oh, Bestia, was ist das? Gelungen. Ah, mein Rücken beißt. So. Hauptsache, Alter, es geht ja schnell. Hallo zusammen, wow, the fuck, einfach schon 3 Views. Und 3 Kommentare. Hoi Five, hoi Yoloflip. Und ja, mir geht's gut. Melli, wie geht's dir? Außer, dass du den Rücken Der kratzt. Arsch ist hoch 100. Ah, ich freue mich, ich habe endlich Feierabend. Vor allem heute Abend Go Packers und Go Steelers, Alter, was laufen wir? Go Packers und Go Patriots natürlich. Heute Abend wird Football geschaut. Pro 7 Max. Wer es eigentlich gewusst hat, ich bin eigentlich Patriots-Fan. Muss, wo bist du? Er ist bei Ja, mir ich schau grad. Der Krieger ist bei Bin mir noch schon in nicht der Lobby. Warte, ich komm zu euch. Bist du da bei uns? Ah. Nein, ich komm zu euch. Es müsste noch Platz haben, es hat nur 14 Leute. Nur. Stille die Fahrzeuglieferung, sicher. Wo sind die Fahrzeuglieferungen? Dort. Okay, ich muss einfach irgendwo... Warte. Ja, schon, ich hab viel. Seit 3 Tagen jetzt. Frauen haben immer etwas. Kannst du merken. Das ist wieder recht. Ein Kollege von mir ist Patriots-Fan, also ist das ok. Das ist doch super, wenn du das genehmigst, Five Birds. Meine Mäuse werden jetzt langsam aktiv. Ich weiß nicht, was jetzt so daran lustig ist. Aktiv, Ich kann Schatz, auch noch aktiv. Was aktiv? Ich habe ein Kopfgeld von 5000 bekommen. Nice. So, und das Auto hole ich mir jetzt da vorne. Ich habe ja mein eigenes Auto jetzt. Ja. Wieso hast du eins? Ha. Wegen mir, ja. Ich habe noch Essen zwischen den Zähnen. Fein. Ist fein. So, kommst du mich holen oder was ist los da? Wir haben jetzt hier Autolieferung, die wir am Versauen sind. Ah Mann, die Polizei, ich bekomme drauf. Also in dieser Zeit muss ich schnell in die Küche. Ich nehme das Headset mit, aber ich höre mich wahrscheinlich dann nicht. Doch. What you need, boss? Some wheels? Ich muss eben schnell jetzt etwas zu saufen machen. It's coming at you. So. Hört ihr mich da noch? Ja. Ich schätze, das ist eine Reichweite von 5 Metern. Aber es ist sicher mehr als 5 Meter. Nee, deine Wohnung ist schon 5 Meter breit. Ja, sicher. Übertreib. Als ob ich ein Mauseloch habe, weißt Ja, hast ja Mäuse. Du? So. Was machst du jetzt da dir wieder? Ein Tee, weil ich habe einen Bauchweh. Schatz, Alter, öffne dein Handy und öffne die jetzt Mission, die ich dir gesagt habe. Ja, ich kann jetzt grad nicht. Ich muss jetzt da was machen. Oh. Was machst du für Zeug? Ich nehme Waldfrucht. Ich nehme Waldfrucht. Das ist doch fein. Du bist auch Waldfrucht. So. oder? Bist du unterwegs zu dir? Und So. Melanie kocht. Nein. Ein Kollege. Okay, gut. Das hast du ja gelesen. Ja, ich hoffentlich gönnt Patriots, ich schwöre. Und Packers bin ich nur für Packers, weil eine Kollegin von mir, die mit mir arbeitet, also auf der im gleichen Spital arbeitet wie ich, auch Packers-Fan Wer? ist. Sabrina. Chill. Oh, du bist nur Fan, weil sie auch Fan ist. Nein, ich bin für die einfach. Das ist völlig neutral. Dann bin ich halt neutral, bist du jetzt zufrieden? Meine Fresse. Mein Gott, Schatz. Hast du einen Ferrari oder den Lamborghini jetzt? Grad. Ja. Also warte schnell, kommt zu dir. Ich habe noch ein bisschen Polizei an dem Arsch. Ich muss. Warte, ich sehe dich nicht. Ja. Bin immer noch in der Küche. Musst kurz warten. Okay, I'll get you out of trouble. No problem. Also ich versuche mal jetzt mal online einzuparkieren. Hä? Online seitwärts einparkieren, wie im realen Leben, ob das jetzt geht. So, also links neben dran. Bis die Rückbank drin ist, dann im 40 Grad Winkel ein. Oh, das wird ein bisschen knapp. Perfekt einparkiert. Schatz, hast du es? Grad. Boah, geht das lang, bis das warm ist. Wir warten alle auf dich, gell? Ja, jetzt wartet halt schnell. Geht nicht mehr lang. Ah Mann, der Wichser. So. So, jetzt. Ja, der Wichser. Hast du jetzt Maus? Ja, jetzt komme ich gerade. Ich hab schon wieder Bullerei, Mann. Jetzt kann ich. So. What's up, pal? Gut, ich bin jetzt auf dem Weg. Komm auch zur Polizei. Wo ist das? Zu der Waffe. Ja, jemand bringt mich da die ganze Zeit um, nur unnötig. I'll be keeping my eye on you. Goodbye. Ich weiß nicht, was das wieder für ein Arschloch ist. Wieso Bling Bling, Mann? Was willst du Ja, holen, da? der bringt mich immer um. Also, ich bin jetzt wieder am Start. Wo muss ich her? Krigo, du bist mir jetzt gerade davon gefahren. Schau, wo ich bin. Das ist ja keine Waffe, Schatz. Immer noch. Bei der Frau musst du alles viermal, fünfmal sagen, bis es mal versteht. Ja. So, Ah, jetzt sehe ich's. Schon, bist du sicher? Aber jemand schiesst wieder auf mich. Hä, ich komm da gar nicht rein. Da. Ah, hallo. Oi. Jetzt kaufst du einfach Waffen, bitte. Nein. Ja, was? Einfach Waffen, einfach allgemein Waffen. Ich habe auch alle, ich habe zu Also viele nicht. Waffen gekauft. Was mir noch fehlt, ist Granaten. Ja. Bombe, nein. Kanister, nein. Nachher da. AP-Pistole ist ja geil. Ja, aber ich kann mir ja nicht einfach alles kaufen. Einfach das, was geht, Schatz. Alle geil, bis 25 du alt, ich weiß, sicher nackt. Perfect. If you like getting close. Bullpup Schrotflinte. Tschüss, ist sie geil. Nein, da, Spieler. Die ist schon geil. You need a receipt for taxes? Boss? Yeah. Wo ist Schlagring? Alter, ich habe einfach Schlagring. Hast du Waffen, Schatz? Ich bin grad dran. Soll ich eher Sturmgewehr oder eher Scharfschützengewehr? Nein, Sturmgewehr. Du und Ding, das will nicht gut kommen. Okay. Kommst du jetzt wirklich? Ich komm noch kurz das ausprobieren. Ob das geht. Sturm MP, ja, Sturm MP, die Ja. nehme ich. Was ist denn das? Mikro MP. Oh ja, Mikro MP brauche ich einfach noch ein bisschen Schuss. Und das untere ist MP, ich brauche auch noch ein bisschen Schuss. So. Dann brauche ich noch. Ellie. Was ist denn los? Automatische Schrotflinte, brauche ich da? Nein, brauchst du Sturmgewehr. Ja, jetzt hast du vorhin gesagt, alles was geht. Du, als ob du mit Scharfschützengewehr könntest umgehen. Merci. Ich will jetzt kurz das an dir testen. Ja, ich bin jetzt fertig, so. So, komm mal schnell. Und wehe, es gibt nachher noch einmal ein Gemotze. Okay, jetzt komm schnell, steh einfach da hin. Stopp, stopp, steh hin. So, jetzt ich kann nur schon schauen, ob's was bringt. Tschüss! One Hit! Läuft. Ich habe Schlagring gekauft. Sorry, Schatz. So, jetzt musst, wenn du wieder da bist, musst du bitte einfach Handy aufmachen und dann eben die coole Methode starten. Das ist deine erste Mission. Wenn du das machst mit Geralt. Eigentlich musst du nicht ins Auto einsteigen dafür, aber egal. Also. Martha, Geralt, coole Methode. Genau. Oh shit, sorry, ich muss ich euch jetzt einladen? Ja, genau. Wie geht das? Spieler einladen. Was muss ich Anfangswaffe unbewaffnet? Ja. Ist egal, ja, ist eigentlich egal. Leute, es ist doch alles ok. Schnellstart. So, genau, jetzt müssen wir schnell eingehen. So. Genau, das ist eine von deinen ersten eigentlich, Missionen, die du hast. Und die Schwierigkeit kannst du eigentlich direkt auf schwer machen. Nein, ich habe leicht gemacht. Mach schwer, dann bekommst du mehr Geld. Okay, schwer. Siehst du, bekommst 1,5 mehr RP und dann Geld. So, let's go. Kann ich schon starten? Ja. Wir sind nur drin. Ihr seid ein bisschen angespannt. Nein, Meli braucht halt ein bisschen länger. Ja, Spieler 1 von 3, 3 von 1 ist gut. Ja. Da, jetzt tritt eine bei, ist auch gut. Ich habe meine Mäuse heute noch ein bisschen Zeitung reingehauen. Und? Haben Sie sie gelesen? Mega lustig. Nein, sie tun mit dem dann nicht ein Häuschen bauen. Und haben sie Häuschen gebaut? Nein, sie sind ja noch am Schlafen jetzt gerade. So. Rico, was sagst du dazu? Interessiert sie nicht. Kommst du zu mir, Schatz? Wieso fahrst du? Okay, lauf einfach davon. Ja, ist gut. Dann fahr ich halt allein. Ich weiß nicht mal woher. Ja, du musst zu mir jetzt kommen. Oder einfach in ein Auto und jetzt fahrst du zum Wohnmobil. Wenn der Kigo nett ist, würde ich das sogar markieren. Mal schauen, ob er ein netter ist, hä? Schatz, du musst einfach schauen, dass du bitte nicht stirbst jetzt, okay? Okay. Danke. Also jetzt bin ich jetzt mal gespannt auf deine Fahrleistung, Schatz. Du bist eigentlich doppelt so schnell Auto als ich. Ich muss auch dazu sagen, ich spiele das nicht so lange und nicht so viel wie du. Ich bin nicht so ein Suchti. Du spielst mittlerweile immer, wenn ich spiele. Du spielst sogar in letzter Zeit mehr als ich. Also, von wegen, hä? Im Internet gehst du dich als süß und wie sagt man dem, Heiliger und da und in Wirklichkeit bist du ein richtiges Zicker. Nein. Doch. Oh shit, oh shit, oh shit, oh. Was macht eigentlich der andere? Der andere chillt. Oh Scheiße. Oh, das tönt jetzt schon gut, wenn sie ach scheiße seid. Nein, oh nein! Oh. Was ist? Nicht, ich fahre wie so ein Anfänger. Aber du denkst es, ich merke das. Ich fange schon mal an. Wenn ihr noch nicht da Nein, seid. warte noch, wir sind gerade da. Schatz, du hast noch sicher noch 4 Kilometer, oder? Ich habe noch 2. Nein. Ach du Kacke. Ah, Was ist passiert? hat sich geklopft. Ich bin irgendwo im Scheissjass jetzt. Ich weiß, du musst einmal über den Berg auf nicht aus Los Santos raus in die Sunny Shores hinterher. Ich bin Jetzt hure schnell gut, oder unterwegs. so. Oh shit! Hure schnell, Alter. Weg. Und ist Pizza gut gewesen? Was hast du für eine gehabt? EHC Biel. Aha. Hey, Die hat wirklich so EHC. geheissen. Was hat die denn drauf? Mit Salami, Schinken, Mozzarella. Sie ist mehr Und Tomaten. lässt denen mehr besser zu als mir. Stimmt gar nicht, ich höre allen zu. Ich bin eine gute Zuhörerin, weißt du? Wieso hast du kein Bild geschickt? Aha. Mein Auto ist schon komplett kaputt. Kurze Mitleidsrunde für alle. Ich mache alles alleine. Ja, er kann nicht dafür, wenn er nicht wartet. Er weiß, dass ich langsam bin. Ich kann fast alle. Ah, stirb doch, du Wichser. Jetzt bereust du es ein bisschen gut, dass du mit mir gefahren bist. Wenn wir noch nicht mal dort sind und der andere schon anfängt. So. Ja, stimmt auch wieder. Achtung, Achtung, da vorne schießt einer, Schatz. Oh Scheiße. Eben, deswegen bin ich mit dem Auto da hinten gewesen. Ich Stell das Auto so, gesehen mit dem... stell das Auto so an wie ich. Achtung, hinter uns ist ein Auto. Wo ist das Auto? Ist vorbeigefahren schon. Wo sind die sicher? Ich sehe die fast gar nicht. Einer stört. Der andere steht links irgendwo. Achtung, da hinten ist das Wohnmobil, das muss ganz bleiben. Jetzt pass doch auf. Die läuft einfach ins offene Messer, weißt du? So. Welches soll ich jetzt am besten nehmen? Pump-Action-Schrotflinte? Nein! Sicher nicht. Achtung. Okay, nein, jetzt kommen sogar mehr. Ja, wenn ihr mir nicht sagt, was, ist eh meine einfach stumm gewesen. Ja, eben. Vor allem, was fragst du, wenn du... Ja, Was leid, fragst du, wenn du so das nimmst, was willst? Ja, ich weiß es doch nicht. Schicke die. Hallo, Jung. No. Schatz, schicke die schnell, aber... Oder nimm du die im Ding, um immer mich auch beschützen jetzt. Bin eingestiegen. Ja, ich heb meine Snacks schon mal auf. Gut. Oh, ich habe wenig, ich kann nur eins PQ. So. Ach du Scheiße, ach du Scheiße. Ach du Scheiße, ach du Scheiße, ach du Scheiße, ach du Scheiße. Ah, Mann! Melly nimmt Sniper, als ob sie Sniper nimmt. Kopfverdammt, wo ist jetzt das Ding? Ja, ich nehme schon einen Sniper. Ja, als ob sie mich jetzt noch fickt. Hey. Nein, eben nicht. Das ist schon eine von der ersten Missionen, weißt du, das ist immer noch eins Leben. Ups. Mann, ich weiß nicht, was machen. Ich bin, ey, ich mach alles, ja. Als ob, wieso visierst du da, Mann? Wieso heal ich vor allem nicht? Alter, als ob. Ich heal so scheiße im Moment. Okay, ich kann trinken, aber ich noch etwas. Ah, ich komme, oh mein Gott, ich habe alle umgebracht und ich komme jetzt. Also Melli, wer fährt von euch zwei? Der Gregor. Also, Melli, du musst auch jetzt auf Viereck drücken, bis du Waffe ausgewählt hast. Und falls jetzt irgendein roter Punkt kommt, wie jetzt der da, einfach umbringen. Okay. Ich, Ja, nicht schon. auf- Ich bin mit Sturmgewehr. Schatz. Ja, aber nicht auf das Wohnmobil schiessen. Ich schiesse nicht aufs Wohnmobil. Du hast doch jetzt gerade aufs Wohnmobil geschossen. Nein, auf den Töffel. Ich meine, da so klein drauf. Ja, genau. Wieso ist schon hinter mir, sind bei mir hinterm Aus... Jetzt hinter mir, hinter dir, hinter dir. Sie ist hinter euch. Ja. Es ist nur 500 Meter, haben wir es geschafft. Die erste Mission von der Melanie, ja, da haben wir es geschafft. Und sie hat jetzt 2% etwas davon gemacht. Wer? Der Beweis kommt nachher. Ja, jetzt am Schluss sehen wir, wer wie viel gemacht hat. Ja, und dann sehen wir halt, dass ich nichts gemacht habe. Ich kann nichts dafür. Macht ihr nichts. So, Achtung. Bodenrampe. Die hasst jeder. Appreciate it, fam. Oh, shit. Good looking, man. Jetzt müsstest du viel mehr Missionen bekommen, Schatz. Schau, 16.000 hast du bekommen. Mhm. Also, Für das, dass ich nichts gemacht habe. eben, ja. 17 Kills. Tschüss. Der andere, der hat 16.000 bekommen, obwohl er nichts gemacht hat. Der Wichser. Was schlürfest du jetzt wieder da? Und jetzt was wählen? Eigentlich müssen wir raus. Freier Modus. Okay, Ja. freier Modus. Was man? Ah ja, eigentlich schon. Bis unser Tod scheidet, könnten wir machen. Na komm, bleiben wir jetzt mal. Weil eigentlich müsste jetzt dann ein SMS bekommen. Schatz, Mhm. bitte schlürf nicht so ins Mikrofon hier. Sorry, gell? Warte, das ist jetzt bist du mal. So ja, machst du. ist gut. Oh. Oh, ich hab Kopfweh, Gottverdammt. Okay. Danke! Ich fühle mich voll gemobbt von euch. Hey, hallo, hure frech mit dem Snap. So. Oh, was ist jetzt So, los? jetzt müsstest du eine Mission bekommen. Nein, ich melde mich bald mal bei dir. Gute Arbeit vom Gerald. Ja, jetzt müsstest du doch bei Missionenbox nochmal was haben, nicht? Ich schaue. Aber jetzt zuerst muss ich mal Geld einzahlen, das ist schon mal sicher. Also Ah, Jets versus Insurgents könnte man auch machen, wenn du willst. Ja, voll. Ah nein, Jets, nein. Mit Jets Ha, war ich nicht oh so je, gern. Jets, nein. Nein, danke. Machen wir das Landrennen da vom Legends. Nein, kein Rennen bitte. Ah, Da dann mach jetzt Mission bitte. Ja, ich schaue gerade. Also, Handy. Da. Ich kann SMS. Nein, ich habe SMS. Nein, Job habe ich nur das Jets vs. Insurgent, mehr nicht. Bleib stehen. Ich bleibe ja stehen. Hast du nicht mehr? Nein. Ah, das Auto ist da. Ich hol mir schon Snacks. Ich hab fast keine Snacks mehr. Hi. Habt ihr sonst keine Missionen? You're a thief. Ja, aber ich Schliesslich habe einfach haben wir eine, aber das ist drin. brutal schwierig, Schatz. Die Human Labs, wo du weißt, wo man das zweite musst snipern. Mann, ich kann nur Snacks kaufen, aber der hat nur blöd da. Wieso kostet du eigentlich dein eigenes Auto? Ja, super. Jetzt haben wir 3 Sterne. Da. Kein Problem. Wir haben 18 Leute, eigentlich müssen schon drin sein. What's up, pal? Okay, my friend. I'll take care of the Ah, danke, LSPD. Schatz. Leave it to me. Warte, ich schaue, ob du bei uns bist. Hast du mal, schau schon, ob du mal eine Mission hast, Schatz? Nein. Hast du immer noch Komm du nicht sonst zu uns. Job habe ich jetzt bekommen. Dom, Einladungsstand, Sturzflug. Nein. Sonst habe ich nichts. Okay. Und vom Lester, wenn du vom Lester anläutest und den Job anfordern, was zeigt es dir an? Warte. Hi. What service are you looking for? Das kann ich nicht, das ist noch gesperrt. Ab welchem Level darfst Diese Option ist verfügbar, wenn Lester einen Job für dich hat. Okay, keep in touch. Okay. Stopp. Ja. Bist du bei uns jetzt? Schatz, aber was war das Unnötigste im ganzen GTA gesehen? Was? Außer der Stripclub. Nein, der Stripclub. Ja, wieso geht's nicht los? Ah, es war da hinten erst an. Wieso kann ich das nicht starten? Das funktioniert gar nicht, what the fuck. Oder muss ich da einstehen? Oh, Scheiße. Ah, schau da. Jetzt habe ich etwas bekommen. Was hast du bekommen? Mal schnell schauen, wie es heisst. Schau, das ist Das kann ich nicht. Das Unnötigste in GTA. Ich kann gar nicht schauen, weil du bist jetzt am Spielen da. Ich bin gar nicht am Mit der Spielen, schau. Waschanlage. Wir haben gar kein Fenster, schau. Schau, sogar Scheiben repariert. What the fuck? Oh mein Gott, was für eine Waschanlage. Sie repariert Scheiben. Aber kratzen nicht. Wer? Was hast du jetzt bekommen? Hallo. Ja, warte. Jetzt ist etwas falsch da. Was ist falsch? Ah, jetzt Halleluja. Also warte. Martin, Einladung Collection Time und Mr. Magic Hobo, Einladung Vorbereitung. Ja, Collection Time ist nichts für dich. Nicht? Krigo, du Wieso? musst den Chat abstellen bitte, ich höre mich doppelt. Alter, bist du gewesen, Schatz? Hm? Nein, ich habe nicht gemacht. Ich habe Aber noch wieso hast du erledigt. es jetzt nochmal so laut gelassen? Wer? Der Rigo? Oh, scheiße. Oh nein, scheiße! Was? Ich bin jetzt einfach reingegangen. Wo bist du hingegangen? Ah, Mist. Ja, lad uns doch einfach ein. Auch Soll viel ich? Spaß beim Lernen. Für den Leber. Wer? Oh, wie ich ihn einfach noch erledigt habe. Siehe. Ah, jetzt sind sie aufgestanden. Mensch, Schatz, lade ich ein. Ja, es ladet noch. Weil es hat jetzt irgendwie geheißen, dass es gar nicht mehr aktuell ist. Ja, dann kommst du einfach zurück. Nein, es hat jetzt irgendwie geheißen. Schatz, hast du es jetzt? Mit dem Gerübs, leck mir am Arsch. Sorry. Ja. Nein, wirklich Ja, jetzt. als ob sie stört, komm. Ja, ich weiß auch wieso. Oh. Ist wahrscheinlich eh grad niemand zum Zuhören. Doch, der Pfeifritz. Nein, das ist doch lehren jetzt. Nein, ist ja nicht. Also, jetzt bin ich glaube rausgekugelt. Oh nein, ich bin noch mit euch. Krügel und der andere auch. Der andere auch. Ja, danke, gell. Also, wartet jetzt. Ja, als Alessio oder Ali oder Schatz. Nein, aber ich habe jetzt gelesen, ein Stadt, ein Club, da dachte ich, dass ich jetzt das sage, sage ich der andere auch. Hast du eigentlich gesehen, dass mein Bodenkit in Pink ist? Hallo? Von wem Haben Schatz? Ja, Schatz, ich bin mit dir go tunen. Klar, alles, dass es pink ist. Ja, rast grad aus, gell? Ja, Mann, ich bin. Ich. Weißt du, ich will mit dir Geld verdienen. Was machst du? Du machst nur Scheissdreck. Ja, es kommt kein, jetzt kommt etwas, Lamar. Begräbnisfeier. Oh. Soll ich das annehmen? Begräbnisfreier. Vom Lamar. Ja, mach. Ups. Sorry. Also. Jetzt lade ich euch ein. Ah, ich kann gar niemand einladen, ja super. Wieso? Gehe ich jetzt wieder raus. Es ist geschlossen. Jetzt haben sie schon angefangen. Ach, Ja, dann kann mach ich jetzt halt. da wieder beenden? Nein, jetzt mach ich halt die Mission. Nein, ich mache nicht mit Bremsen. Oh je, Schatz. Nachher bedürfte ich mich noch sagen, ich sei So ein schlecht. Sicher nicht. Zeitvergüter. Ja, heul doch. Du hast ja noch nicht frei. Ja, aber ich will nachher noch Match schauen. Ja. Dann schau doch den Match nebenzu. Nein, du musst aber zu lernen, weißt Aha. du? Kannst sie du das sind Auto Messer. schon kaufen? Ja, gell? Müde vom Nichts machen. Jetzt habe ich da bekommen. Was hast du so Einladung Arm drücken Nein, und Einladung Last Team Standing von wem? von Sticks 99. Nein, schon gut. Okay. Na scheiße, jetzt bin ich wieder irgendwo im Gaggius. Bin ich noch bei euch jetzt? Ja. Tschüss zusammen. Nein, im Fall, ich bin nicht bei euch. Ja, muss, Mann, ganz ehrlich. Was? Was machst du für Zeug? Hey, jetzt längt's mir dann langsam. Ich habe auch nichts dafür. Jo, weißt du, teilweise wirklich. Jetzt ist der andere auch gestorben, knallhart. Da, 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 da. You kidding me? Halt, ich bin gestorben gegen einen Behinderten. Schatz, dann halte ich dich einfach bei irgendetwas mehr. Ist gut. Ja. Suche etwas, aber ich finde es nicht. Ist ein Rennen, das ich mal gespielt habe. Ja, nein, das ist auch nicht getroffen. Es war ein Rennen gewesen, wo so auf Laguna Seca Grand Prix jetzt geheissen. Brand. So, ich starte jetzt einfach mal eine Mission und ich lade euch alle ein. Dann sind wir noch alle wieder zusammen. Doch. Doch. Schatz, jetzt habe ich deine Mitteilung bekommen. Jetzt. Ich habe das Fahrzeug Deathmatch bekommen. Nein, warte. Obwohl, das wäre auch geil. Aber es ist jetzt schon zu spät. Ich lade euch gerade ein. Ist das Rennen, wo so richtig... Wie, weil du wahrscheinlich Polizei noch gehabt hast. Ja, wer kommt in den Super Bowl? Das ist Halbfinale 1 und Halbfinale 2. Ich hoffe auf Packers vs Patriots. So. Jetzt haben wir noch einmal richtige Ding auswählen. Nein, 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 scheiße. Oh, ich hoffe, es gleich gelangt. Wehe, hier ist es. So. Ich hoffe, es hat gelangt für den X60 Proto. Ich hoffe, bitte. Ja, es hat noch gelangt. Schatz, ist echt, meine Freundin ist echt die einzige, die pink ist, oder? Ich nehme immer pink. So, let's go. Ich habe einen Unfall verursacht. Ach, jetzt? Ja. Ja, ich auch. Ich habe mich mal gedreht. Als ob er mich dreht, der Wichser. Ich bin Zweiter. Wer ist Erster? Welli? Mhm. Ich find's cool, dass du nicht Letzter bist. Nein! Der Wichser haut mir einfach an die Wand. Tschüss, Schatz, wie bist du? Du bist ganz nah am Jodel dran, hä? Sehr gut. Ja. Bleib dran einfach. Ich bin auch ganz nah am zweiten. Auf die Wiese kommen. Zweite Runde. Nein. Ah. Mein Gott! Ja, danke schön. So, das langt mir, hä? Oh, schön um Kohle gedreht. Rechts, links, rechts. Und jetzt wieder Gas geben. Oh, die Runde kann geil werden. So. Nice, nice. Komm Elli, komm doch her. Schnell. Nein, leider nicht. Ah, schade. Ich liebe das so Rennen, wo aussehen so wichtig wie Rennstrecken. Oh, Alter, 2,6 ist schon nichts. CIA. Wieso hast du Allen 8,11? gefällt aus dem Krieg. Schatz, wieso hast du 8,11 genommen? Wieso nicht? Frag ja nur. Weil ich weiss aber nicht, weil ich es Auf der nehme. Rennbahn, nehmen wir auf der Rennbahn. Oder. Ich finde auf der Rennbahn lustig. Ich bin auch wieder auf der Rennbahn. Ah, Live Invader Strecke. Ja, Live Invader Strecke. SUVs, oh Gott. Oh, rote Karte. Ich höre einfach das Radio doppelt. Oh, einfach ein Auto, scheiße. So. Ach, vier pinke Autos, als ob. Also drei. Das eine hinterst und zwei kann hinterher. Hä, wieso hat der andere ein anderes Auto können auswählen? Und der ist noch tuned. Ja, als ob. Krigu. Wieso hast du das Auto können ändern? Ja, alle anderen haben es nicht. Du hast jetzt das schnellste Auto vom Feld. So. Bad boy, what you gonna do? Krigu, bitte dreh mich nicht. Dankeschön. Ich habe echt alle. Sorry! Wer ist der Erste? Was ist? Der Krigo macht da irgendwelche Gabriolen. Nein, als ob ich habe sogar gebremst und gar nicht die Wand, das kann ja nicht sein. Und der andere kommt da tiptop raus, oh Gott. Da wird jetzt Rache sein. Als ob mich alle drehen wollen jetzt plötzlich. Fickt euch, ich kann ja nicht aufhören, wenn ihr euch dreht, weil ihr mich überholen wollt. Ja, ich bin gar nicht der Host gewesen. Obwohl, als ob ich jetzt der Dritte wird. Ein Fotomatch? Warte, muss mal schauen. Pro 7 Max Livestream. Warte. Der ist schon behindert, oder? Oh, Melli, fünfter, nicht schlecht. La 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 la. Na, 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 na. Was machen wir, was machen wir, was machen wir? Freier Modus, ich gehe freien Modus. Oha. Mann, den halt. NFL Football, ja genau. hängt immer noch in der Luft. Die spielen ja schon. Das ist ja nicht möglich. Also ich hänge noch in der Luft. Ich glaube kaputt. Jetzt bin ich. So, jetzt muss ich schon ins E-Mail. Jetzt. Bin ich alleine Sitzung? Ja, ich komme. Du musst noch zu uns kommen. Ja, ich bin schon dran. Ich habe mich doch gerade angemeldet, du Hirsch. Mann, das ist schon Scheiße mit denen schließen. Mann. Packers. Fleckens. Falcons. Bin ich bei euch? Ja. Ja, nein, ich bin beim Wald dann, was läuft. Muse. Hm? Halt gern. Jö. So, jetzt muss ich schauen. Nein, jetzt hör auf. Bist du jetzt auch bei uns? Ja, ich bin am Duschen. Okay. Nein, ich bin beim Seebax. Mann, was soll der Scheiß? Warte, ich komme. Ich habe echt zu viele Kollegen, die gerade online sind. Ich komme. Mann, was soll der Scheiß? Livestream. Ah, ich muss es anschauen. Ich muss warten, bis ich runterkomme. Eure Lobby ist voll. So, Swisscom TV Online geht doch, Mann. Sonst, können wir sonst zu dir, wenn es bei dir Nein, weniger nein, ich hat. bin schon in der Luft, ich bin an der Warteschlange. Bei euch. Jetzt muss ich halt warten. Ladevorgang bei mir heisst. Wir gehen mal schauen, dass ich wenigstens Rugby kann schauen kann. Falcons führen 10-0. Jetzt bin ich da. Wird du die ganze Zeit avisiert? Wieso? Acht, vier, drei, vier, fünf. Wo bist du? Aber mir Hä? bin oben an meinem Ding. Ich weiß nicht, was das Ding ist. Oben an meinem Haus. Oh, der längste Stoppie. Oh, das ist geil. Die Challenge ist noch recht einfach. Wo bist du, Schatz? Ja, unten dran. Da bist du nicht. Ich bin gerade unten an deinem Büro beim Eingang. Ah, Büro eben, aber ich zeig vom Haus. So, ich versuche jetzt mal die Challenge. Das ist ganz einfach, man muss sich öffnen und dann Vollgas geben und dann voll auf Bremsen, dass man eigentlich dann mit dem Vorderrad am Bremsen ist. Und desto weiter du bist, desto besser ist es. Ah, und ich habe ganz perfekt Ding dafür bekommen. So, ich will gerade am Anfang einen richtigen Brocken reinlegen. Ja, perfekt. Stopp einfach lang haben. So, jetzt geht's los, geht's los, jetzt geht's los. Jetzt hau grad etwas raus. Jetzt hau grad einen richtig langen Stopp hier raus. Und wow, das ist mal nichts gewesen. Mögen. Was meinst du? Amokkäufer? Ich bin einfach Erster. Boah, Nummer 62. Wo sind wir jetzt eigentlich? Schatz, du bist nicht bei meinem Büro. Ja, jetzt bin ich nicht mehr dort. Bist du jetzt? Bin jetzt, Hä? Das sind doch gerade vor meiner Lobby gewesen. Jetzt nicht mehr, alles klar. Haben die Lobby gewechselt? Nein. Okay. Warte. Hä? Ja, ist egal. Ja, aber ich gehe jetzt eh da bei denen weg, weil die regen mich auf. Was, der Eingabecode ist ungültig. 8. You've got to try the paleo diet. Get it on. Ah! Whatever. Eyes, use them. Holy fuck! What's your problem? Dude, seriously? Danke. Ich wollte doch nur einen Match schauen. Jetzt nerven mich doch nicht. Ja, akzeptieren, ja. Weiter. Ja, Replay aktivieren. So. Was, Schatz, was hast du jetzt für einen Snap geschickt? Ich google. Von deiner Brust? Nein. Schade. Die Vergweide da. Such Pro 7 Max. T-Max. Ah, da. Da, Pro 7 Max. Nice, geht doch. Hi, Muss. Hoi. Du hast Kopf gehabt, warte mal schnell, warte mal schnell. Der wird dich Nein, schon ich nicht. Doch, der wird dich kurz abknallen. Du hast 1000 Kopf gehabt. 1000. Aber doch, da. Hast du jetzt meinen Snap angeschaut? Nein, noch nicht wieso. Du musst gucken. Ja, Mann, ich habe nur 10% Akku. Ja, dann aufladen, aber sofort. Hauptsache der goldene Controller, gell, der ist dabei. Ich hab gewonnen. Wieso läuft's jetzt nicht? Meine Fresse. You scumbag! Trey Davies no espera ese. Hey, warte! Okay, fahren wir einfach weg. Gell? Ich werde angeschossen, weißt du, und du sagst, ich soll warten. Damn! What's going on? Die! Crap! Warte, warte. Nein! Ja, sorry, Schatz. Weißt du, ich hab gesagt, ich kann auf die Seite. Du hast nicht gesagt, geh auf die Seite. Ich habe den Stream als Fehler, Beweis. was für Fehler beim Laden, Mann? Ich will doch nur mehr Match schauen. Boah, das kann mich gerade richtig aufregen. Boss? Yeah, I know. It's your EA. Look, I really think So, jetzt. Gregor, bist du auch bei uns? Ah ja. Also Falcons führen 10-0. Lol. Müsli? Hm. I'm on the clock. What you want? Some wheels? Wo bist du? Nice car, man. It's coming at you. I'll get back to it then. Warte, ich bin da. Wir gehen zum Krieg, kommst du mit? Hab das Auto stehen, komm mit. Jetzt steig da rein. Schatz, hörst du jetzt mal auf? Steig jetzt mal ein, ich komme dich etwa 7-mal holen und jedes Mal fahrst du entweder weg oder machst sonst irgendeinen Scheiß. Komm, wir gehen jetzt zum Krieg, los. Ja, einsteigen. Komm jetzt mit. Ich fahr nicht mit. Dann fahre ich mit dir halt an. Krieg, wir kommen. Halt jetzt an. Ja, musst nicht so behindert hupen. Hörst du auf? Warum? Ich hab keine Lust auf Polizei, echt nicht. Okay. Rico, bist du oben oder wo? Ah, wo bist du? Ah, wir können. Boah, ist das hässliches Auto. Rico. Komm hier. Auch der Fall nicht. Meli, bist du hier gekommen? Ja. Aha. Nett. Schatz, wo flüchtest du an? Rocket Insurgents, Schatz, komm. Oh, Perfekt. Gehen wir hier Mama los. so. Ja. Ich komme grad. Ich habe Netzwerkfehler, ich bin rausgefallen. Ja, ich auch. Dann starte ich halt allein. Wieso machst du mein Mikrofon ab? Weil ich bei eins am Wichsen bin. Nein, weil ich Spiegel am Schauen bin. Schatz. I don't believe this. Das war für dich ein lustiger Witz gewesen. Komm mit Limo. So, ich lade dich ein. Ich tue es schnell abschalten, mein Mikrofon, bis es losgeht. Unnötig. Ja, dann hörst du einfach noch mein Zeug, gell? Ist doch egal. Oh shit. Schalte schnell weiter. Ja, das ist jetzt auch meine letzte Runde. Oh. Ich muss mal hure früh aufstehen. Etwa so 5:45. Das ist für mich hure früh. Normalerweise stehe ich am 7 Uhr auf. Hä? 5:30. Touchdown! Alles klar! Ryan läuft einfach so zum Touchdown selber. Statt den Pass zu geben. Der Geilste. Was machen die? Der Defense wirklich am Arsch. Oh, ich bin nicht mit euch. Hey, Schatz. Kannst du nicht rüberkommen? Nein, ich wette sogar auf uns. Schatz, bereit zum Sterben. Hä? Ich? Nein. Ich bin da am Spielen. Fast. Boah, Alter. Wow, wer hab ich getroffen? Ich bin auch der Einzige, der noch lebt. Schon. Oh. Ernst. Scheiße. Jawohl. Ah, da bin ich gestorben. Oh Mann, ist mein Team so unnötig, Alter. Wieso? Hast du doch auf euch gesetzt? Ja, das heißt nicht. Also ich muss auf den Pink zielen in dem Fall, hä, Schatz? Fickt euch doch. Gregor? Ah. Das ist hure kalt, ey. Du bist heute nur am Frieren, merkst du es? Ja. Ich habe einfach Waffen. Wer ist im Auto? Oh Schatz, du lebst nur noch, hä? Schatz? Hm? Du lebst noch als Einzige, hä? Mhm. Was sagst du dazu? Scheiß Situation. Oh. Wieso laufst du weg? Du musst schiessen, wenn ich komme, nicht wenn ich weggehe. Hey! Alter, das Auto muss ich grad täuschen. Es reagiert so spät. Krigo ist glaub ich nicht mehr da, oder? Also auch nicht. Oh shit! Schön. Ja, Nice. ist gut. Endlich mal einer. Bist du rausgekommen oder was? Mhm. Oh shit. Weißt du es? Als ob. Haben wir Pistole? Ja, du bist doch ein Hurensohn, ey. Hohoho. Wie viele Rote hat's noch? Hä? Eine? Der Renato Ja, wenn's nur noch- Wirti. Wenn es nur noch einen hat, ist es verdammt schwer. Wieso? Oh shit, der andere ist verdammt nah gewesen. Der andere haut ab, hat keinen Bock mehr. Boah, Schatz. Oh. Der ist jetzt gut gemacht. Ich lenke bei meiner Brustwarze. Was? Mann, ich mein, du lachst jetzt. Wow, shit. Schon wieder so ein guter. Knapp auch gewesen, ja. Warte. Ja! Okay. Hey, ich muss abschauen, meine Eltern sind da. Ist gut, Schatz. Mama ist Ja, ich warte, kann- Nee, ich gang jetzt, ist gut.